Sagte noch, heute gibt es ein kleines Too Good To Go Unboxing von einer Bar. Bezahlt habe ich 3,99 und das habe ich bekommen. Ein Parmesino, belegt mit Mais und Salami, glaube ich. Ne, Ei und Salami. Noch ein Parmesino mit Spinat oder Rucola und Salami. Eine Pizza mit Prosciutto und Rucola. Und hier gab es noch 3 Cornetti und Croissants und ein Schokobrötchen. Was sagt ihr? Hat sich's gelohnt oder hat sich's nicht gelohnt? Ich glaube schon, alleine das hätte bestimmt 2,50 bis 3 Euro gekostet. To go. Aber sagt mal eure Meinung.